Ein Tag auf dem Lande von Frankreich. Ah oui, regarde, c'est une Schnack. Aber ich Du sag, machst aber so. du kannst froh sein, dass ich zuerst sag, bevor ich zuschlage. Außer vorher, aber das ist ja egal. Ja, aber ich hätte auch nicht gesehen, dass ich jetzt aufgenommen ist. Ich hätte jetzt mal ab, es ist einfach in dem Moment gesehen, dass Max mich einfach getötet hat. Ja. Ist jetzt easy. Also Aber warte, easy. ich fang mal. Ja. Ich gang jetzt mal dort. Aber bitte, Miles, es regt im Fall wirklich auf, du bist am etwas abbauen und du rennst einfach vorne dran und baust es dann auch selber ab. Ne? Bin ich immer noch so laut? Oh, 30 Level. Wir machen seit einer Viertelstunde erst. Max, wir werden ganz so lange warten, bis Maxi da ist. Wenn ich bis. Ja, okay. Aber nicht mehr lange, bis zwanzig nach neun höchstens. Halb? Nee. Okay. Und wenn du nochmal so brüllst, komme ich und Ja, oder stell sagen wir noch eine das halbe Stunde, bis 25 Internet nach. ab und stell das Internet ab. Ja. Okay, so. Nee. 30 Level. Immer schön Was Fackeln noch ansetzen, damit es eine einen halbe Weg Stunde hab ich auch. gibt. Weil es ist ja 5 vor halt, ja. Bullshit. Ja, also in 25 Minuten muss ich aufhören. Easy. Ah. Ja, das ist super. Das ist lang nicht noch. Also. Aber easy. Ist alles easy. Alles easy. Ja. Also wir haben uns schon hure viel überlegt, wo wir dann neue Tasten gemacht haben. Ey, warte, kannst du mir neue Dings geben? Spitzhacki? Ich? Ein Ey, Spitzhack? du hast doch gesagt, du hast mega viel. Nein. Doch, hast du gesagt. Ich habe mega viel Eisen. Jo, dann mach dir eine Eisenspitzhacke. Ich habe 7, warte. Okay. Ich habe mega viel Eisen, ja, dann mach dir eine Eisenspitzhacke. Ich habe 7. Nicht Eisenspitzhacke. Jo, ich weiß schon, es hat einfach so tönt. Warte, irgendwo ist noch, nein, ich. Ja, ich mach mir einen Strip-Mine-Gang. Strip. Triceratops. Und denke dran, die Fackeln immer an die rechte Seite machen, oder? Ja. Dann können wir uns immer am besten orientieren, wenn wir in die Mine oder aus der Mine rausgehen. Boah, Gino, warum tust du das Feld nicht ganz anseien nochmal? Oh Mann. Hä? Du hast ja Das gesagt, heißt- gib mir meine Summe und dann habe ich sie dir gegeben, dann habe ich gesagt, Ja, okay, natürlich, das kann- nachdem du es gemacht hast. Aha, ja, das habe ich. Ja, ich bin ja noch nicht mal fertig gewesen, überhaupt mit Abbau und du sagst so, gib mir die ganze Summe und dann, okay. Ich Ja, geb's noch dir. hat. Hab ich Ja, doch noch gesagt. sorry, habe ich nicht gewusst. Entschuldigung, warte. Also, warte so. Alter, in der alten Folge hätten wir uns einfach jetzt einfach nur noch prügelt und prügelt und prügelt, bis die Folge vorbei gewesen wäre. Ah. Okay. Hey, ich habe eine Höhle gefunden. Ey, ich habe eine Mineshaft gefunden. Ich bin der alte, oh geil, ich bin der alte Höhle da noch. Ich such du einfach mal, ob es etwas gibt, du mal der Mineshaft ausfarmen. Ja, du hast Wasser, super. Ja. Aber Holz. Ich nehme das gern mit. Warte. Super. Scheiß Idee. Was? Oh Mann. Ich hab grad gedacht, das ist ein Name, so ein Partikel von einem abgebauten Block. Du siehst wie ein Name, du bist einfach so unter mir. Oh, wie geil, mega viel Redstone. Okay, das habe ich jetzt dumm gelöst. Egal. Ah, ich bin ein Double. Ah nein, doch nicht. Immer den Block verbauen, der am hässlichsten aussieht. Rechts oder links ist gesehen? Rechts, gell? Ja. Es ist ein langer Gang, aber dann. Du bin ich ans Ende gekommen, warte. Egal, ich baue mal weiter. Auf die Höhe, vielleicht habe ich ja Glück. Also, ich Und meine Angel, hast du meine Angel? Miles. Was? Habe ich eine Angel? Nö. Oh. Sorry. Weißt du, wenn ich das jetzt wegmache. Und das da auch. Okay. Dann kannst du mal. Okay, dann ist. So. Lapis Lazuli für Enchantment Table. Oh, Gold! Es ist leider nur so eine mega kleine Mineshaft gegangen. Es ist praktisch einfach nur ein Gang. Okay. Warte, Ich bin noch ein bisschen rumgegrabst. Ja. Ich schaue jetzt gerade noch in die Richtung. Auf welcher Höhe bin ich? Auf Höhe 7. Ich bin 17. Gell, 12 Oh ist Mann, optimal. es schießt mich jetzt schon an. Da kommt Gravel von oben. Was? Ah. Okay, viel Spaß, wir sehen uns in ein paar Stunden. Bis morgen, nächste Woche noch eine Sekunde. Tschüss! Und? So, Oh, fuck. wir wechseln jetzt Kameraperspektive zu mir. Komm mit deiner, Dings, wie heißt's, GoPro zu mir, Gino, und schaut mir zu, wenn ich gehe. Ja. Was Das mit wird, GoPro? das wird der neue Modus. Ich Ja, bin schon nicht double manchmal. ich weiß, das ist Spaß. Was ist los? Was hast du gemacht? Ah, nicht. Ich hätte die Möglichkeit, kann mich schön unten durchzubuddeln. Was mache ich? Ich baue genau den Block an, wo der Gravel drüber ist. Sehr gut. Easy, schon mal schön. Nein! So. Hey! Von wo kommt der Eisenhelm? Hey, ich habe von jemandem von euch noch einen Eisenhelm. Das wird meine sein. Und ein Eisenschwert. Das wird auch mein sein. Und eine Suppe. Das wird mein sein sein. Und fünf Diamanten. Das wird mein sein. Nein, Spaß, das ist mein. Okay. Aber, Ja, also ich nehme Diamanten schon gerne. nein, Suppe habe ich noch. Wo bist du? Sag Koordinaten, hey. Ah, sorry, nein, ist ganz einfach, gang einfach dort an, wo ich vorher gekillt worden bin von Maxi und dort sollte die Wasser-Dings sein. Dort kannst du einfach entlang gehen und dann siehst du einen buddelten Gang. Und Ja. kannst hin. Habe ich gerade auf Skype etwas geschrieben bekommen? Keine Ahnung. Warum ist da Wasser? Okay, wahrscheinlich. Wo sind wir genau? Warte, ich mache wahrscheinlich gerade eine Truhe. Ich bin in der Schlucht jetzt. Ich habe mega viel Scheiß direkt noch dabei. Warte, Wahrscheinlich. Wo sind ihr in der Schlucht gewesen, oder wo sind ihr ane? Ich bin in der Schlucht gewesen. Warte kurz. So. Hey, das fängt ja schon Ich hab mal super an. Ich habe noch keinen Flachwitz in dieser Folge gebracht. Scheiß LP. So. Ah, Crafting Table wäre auch noch gut gewesen, wenn ich einen mitgenommen hätte. Ich glaube einfach die da. Nein. Lass Also, ich so also Scheiß direkt dabei. Warte, den Dirt brauche ich nicht. So, der Dirt. Jetzt ist einer gekommen. noch. Der dort! Warte, wo ist? Dort. Ja, ne, das brauche ich auch nicht. Das brauche ich auch nicht, ja. Alter, die Fackeln leuchten bei mir nicht. Was? Wieso nicht? Keine Ahnung. Okay, ich glaube, an Gold wird uns nie mangeln. Weil ich finde die ganze Zeit nur mehr Gold. Ja, Ja, aber ist geil. ist Was nicht ist schlecht. Ja. Ich sehe Wenn den wir mal, Light. wenn wir mal eine Minecraft-Strecke oder so machen, weißt du, wenn wir aus dem Mittelalter rausgehen und irgendwie so eine Revolutionsphase haben, wo diese Bahnen gebaut werden. So. Miles, deine Suppe Geil, warte kurz. hinter dir. Cool, warte. Ich muss schnell immer mit dem symmetrischen Vorgehen weitermachen. Wo ist? Messi? Bitte? Hast du sonst noch etwas gehabt? Nicht wirklich. Warte, mach irgendeinen Scheissdreck, den du nicht brauchst, dort in die Truhe. Das ist die Mülltruhe. Ich schmeiß es dir einfach Oh, mir an. fällt da schon wieder ein Spät ein. Yo, ich gang auf Müllkippe. Da tue ich all mein Müll kippen. Ja, der wär auf Deutsch besser, weil Müllkippe und Müll ist kein schweizerdeutsches Wort. Ja, mein Müll dort ankippen, weißt du? Ja. Doch, das gibt's doch auf Schweizerdeutsch. Kippen. Nein, ja, Kippe schon, aber Müll sagt man nicht. Ah. Dann auf die Mistkippe halt. Das tut scheiße. Was bist du am machen, Maxi? Nicht. Okay. Komm doch zu mir, hilf mir. Apropos Einfach. Schweizerdeutsch, ich sehe immer wieder in den Kommentaren, wenn irgendeiner Schweizerischer schreibt da so rein, hey, ich bin. Dann will er auch nicht schreiben, hey, ich bin Schweizer, aber er schreibt, hey, ich bin Schweizer. Wahrscheinlich. Er schreibt das. Schweizerdeutsch. Er schreibt immer, hey, ich bin Schweizer. Cool. Ich weiß zwar nicht, was das für ein Land ist, aber es tönt lustig. Hey, ich bin Schweizer. Und anscheinend reden sie auch noch die Alter, gleiche dort Sprache. spielen sie alle wie. Weißt du, Schweizer, weißt du. Nein, Schweizer. Ein I wird als E ausgesprochen. Wie Ah. ich, B, E. Mit I. Mit E. Na ja. Man schreibt ja eigentlich Schweiz. Schweiz mit Y, das ist ja so. Man kann es auch nicht mit dem Kanton Schwyz verwechseln, weil da schreibt man mit zwei Y. Okay, du hast für mich jetzt irgendwie gerade alle Sinn verloren, weil. Hä? Jo, egal. Es gibt einen Schal, da steht irgendetwas mit Schweiz drauf und das ist auch mit Doppel-I geschrieben. Okay. Und es sieht so scheiße aus. Es sieht so scheiße aus. Ja, aber man spricht das trotzdem nicht mit E aus, Junge. Doch, im Fall. Na, Doch, im Fall. ohne Scheiß. Ohne Scheiß. Man schreibt hier ich B. Maxi, kannst du bitte zu mir. Ich B. Ich würde deine Hilfe auch brauchen. Muss mal schauen, wie man das ausspricht. Okay, was Ich- machst Miles. Etwas. du? Okay. Miles. Hä, was ist? Ja. Musst ja schauen, wie Ja. man es ausspricht. Ich B. Ja. Der zweite Buchstabe ist der zweite Schon Vokal. wieder Gold! Was läuft, Alter? Hast du Gold aufgestellt? Weil ich finde das verdammt viel, das ist gar nicht mehr selten. Ja. Kopferdammi, Kopferdammi. Okay. Gottverdammt. Hey, ich bin in einem überdachten Wald. Wahrscheinlich probiere gerade ein gutes Beispiel zu geben mit dem I und dem Y. Ah, okay. In einem Wort beide. Beide Buchstaben, das ist schwierig. Alles finde ich nur mehr keine Dias. Gott verstutze. Ah, ich weiß eins. Ah. Eri. Das ist Wort, das heißt. Das schreibt man EHRI. Nein, man kann es auch mit Doppel-I. Man kann es mit IH schreiben, aber ich schreibe es mit Doppel-I. Ist beides richtig. Auf jeden Fall merkt man Eri. Das Y wird als I ausgesprochen und das I wird als E ausgesprochen. Wegen dem finde ich es immer lustig, wenn ich noch immer sehe, hey, ich bin Schweizer. Okay, er ist Schweizer. Ja, aber schreibt nicht einfach mit einem I. Wenn man es mit einem I wird schreiben, dann wird es heißen Schweizer. Man schreibt ja nicht mit TZ. Nein, Schweizer. Schweizer. Entweder mit Doppel-I wär's Schweizer und mit einem I wär's Schweizer. Was? Wohl nicht? Was, sicher? Nein. Doch. Ein Doppelvokal I ist wird doch lang. E. Ja, aber man spricht doch I nicht E aus. Ich sag ja auch nicht E, ich sag E. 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 Es heißt ja auch ich B. Ich B. E. Ja, das ist aber eine E. Ausnahme, weil bei I. Nein, es du ist sagst keine davor Ausnahme. nicht Ich, du sagst davor ja ich. Man sagt ja auch Eri. Das ist auch mit I geschrieben. Man sagt auch Ja, aber irgendeine. da gibt es überhaupt keine Symmetrie, weil schau, ich, auf der Schweiz sagst du I, oder? Aber Eri ist dafür am Ende I und Nein, am Ende ist ein Y bei Eri. Nein, Doch. voll nicht. Doch. Eri schreibt man mit I, normal. Eri. Wieso streiten wir uns über Schweizer Grammatik? Das kratzt keine. Hey, guck, Okay, die Schweizer- ich hab den Schwimmeingang gefunden! Ah nein, doch nicht. Oh, ich bin im Kreis, okay. Ist bei Aua. mir? Nein. Ich bin einfach irgendwie Hey. im Kreis. Der Kopf. Hey. Hey. Nein, im Fall. Es ist wirklich so. Alles, was als I Das macht für ausgesprochen mich wird, ist ein überhaupt keinen Y. Sinn, Junge. Das macht für mich Doch, überhaupt es keinen macht Sinn, sicher. Irgendwie leckt es ein bisschen bei mir jetzt gerade. Sinn. Ja, bei mir auch. Ich habe den Block müssen dreimal abbauen. Ah, okay. Ah, jetzt schon wieder. Ja. Oh Mann, jetzt hängt es aber wirklich ein bisschen. Ja. Ich glaube, ich tue so lange mal etwas essen. Das ist eine schlechte Idee, wenn es leckt. Ah, das hat funktioniert auf jeden Fall. Wahrscheinlich, schau mal schnell. Ich mach auch mal. Ja, Okay. es leckt ein bisschen. Ah, bei mir geht's jetzt. Ah, nein. Sag mal, bei mir geht's und der scheiß Block kommt von meiner Nase. Einfach so. Einfach so! Ich soll vielleicht mal mich richtig ändern. Egal. Okay, nein, ich ändere mich richtig gleich. Wie war? Dios! Okay, ich ändere mich richtig. Fick dich, leckender Block. Also. Hä, aber wie meinst du das? Es gibt keine Symmetrie. Wie meinst du das? Also Also bei was? Ausspruch von ich und E. Look, look, look. Du sagst ja ich, oder? Ja. Das ist am Anfang das I. Also wir haben jetzt I und das E. Nein, ich ist mit Y geschrieben. Am Anfang? Ja. Nein. Ah. Ich schreibt man mit Y. Nein. Doch. Dann haben wir ein komplett anderes Verständnis von der Schweizer Sprache. Ich schreibe ich immer mit I. Ja, ich weiß, ich mach's normalerweise auch, aber es ist grammatikalisch einfach nicht richtig. Bist du sicher? Ja, ich bin mir zu 100% sicher. Zu Ohne 100%, ohne Scheiß. Echt? Ja. Also, das ist Weil ich meine, das war wie wenn man im Deutschen würde EU als EU und OI aussprechen. Aber man spricht es normalerweise einfach nur als OI aus Ja. und nicht als EU. Ja, aber weil das sonst gibt würde es auch kein. Ich habe nicht etwas von irgendeinem Schweizer grammatikalischen festen Grammatikregeln gewusst. Und Nicht? ich glaub fest dran, das gibt's ja. Nein. Doch, das gibt's. Also vielleicht gibt es Sicher. in ein paar Kantonen. Es gibt für jeden Dialekt gibt's. Hey, ich hätte aufgehört zu lecken. Vielleicht Okay. kannst du das nicht, vielleicht kannst du das vorspulen, die Diskussion. Jetzt auch viel zu lange. Viel zu lang. Fertig. Ja, du tust jetzt wie ein Hamster auf Koffein. Was? Wenn du es vorgespult hast. Aha. Egal. Oh ja, Also- komm, wir machen das ja nicht in der hohen Stimme. Hoffentlich vergiss ich's nicht, das Führen spielen, das wäre lustig. So. Ja. Also, warte. Bim, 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 bim. Sorry. Ich habe wieder. Nein, es gibt schon Rechtschreibung im Schweizerdeutschen, doch. Ohne Scheiß, Alter, ohne Scheiß. An Aachen Platz. Ich bring mich jetzt mal selber um, indem ich einfach mir in den Fels rein. Okay, nein, das ist eine scheiß Idee, ich kann schnell raus. Bevor es aufgehört hat, lecken. Ein Eisenbuch nicht. Ah, das braucht noch, die Sticks kann ich noch. Oh, das Gold. Das braucht noch, ah, so, bauen Hey, kann. Hey, yes! What's going on here? Ah, Aktualisieren. bist du gestorben? Nein. Oh Mann, der Server ist bei mir zu. Oh, ohne Scheiß. Ohne Scheiß. Server wird in 10 Minuten gestoppt. Ja, egal, dann muss ich eh aufhören. Hä, was? Aber mit euch kann ich noch skypen. Was ist los? Was läuft dort? Ich glaube, es ist wegen dem Server. Gang mal raus und wieder rein, oder kannst du etwas in den Chat schreiben? Ah, meinst du nicht, das Verfallsdatum ist abgelaufen? Kannst du in den Chat schreiben? Ah, okay, nein, ist Was? schon gut. Es funktioniert. Bock auf einen Ah, egal. Ver Hä? Schmiedekunst? Achso. Ich komm so in den Server rein, ich denk so grad, ich krieg jetzt schon Achievement dafür. Okay, hat du Lust auf einen Pfefferminztee? Hä? Nein. Okay. Schade, das ist voll lecker. Ah, das ist aber jetzt. Ja, haben wir Bänder, ja, ich weiß. Hey, ich bin auch Schweizer. Ah, hör auf mit dem Mann. Nein, bitte, hör doch auf. Nein, ohne lecken. Scheiß, das regt richtig auf. Ja, wirklich. Maxi, wieso redest du nicht? Hm. The cat got your tongue. Oh. Das ist so ein scheiß Sprichwort. Hat Katz deine Zunge bekommen? Was? Ja, das ist ein Sprichwort in Englisch. Did the cat get your tongue? Als ob Katze irgendeine Zunge würde jagen. Seetang ist also eine Meerzunge. Ja. Meereszunge, das gibt's sogar. Ui. Schmeckt hässlich. Ja? Ist mal klar. Ist Alter. Meereszunge nicht eine Bucht? Haben Sie schon mal Schnecken gegessen? Nö. Nicht? Äh. Kannst du dir vorstellen, ein Kaugummi, wo eine Katze zerbissen, einfach noch, wo nach nichts schmeckt? Das ist Schnack. Ja. Nur das ist Einzige, was wirklich grusig dran ist, ist, dass du den Schneck im Schneckenhäuschen serviert bekommst und du musst ihn zuerst dort rausreißen. Für das bekommst du jetzt so eine Der lebt. Gab. Hä? Der lebt noch. Nein, der ist Ach, gekocht. okay. Der ist gekocht. Der ist gekocht. Okay. Ja. Ich stell dir vor, so einen lebendigen Schnack, stell mir vor, so Ein Tag auf dem Lande von Frankreich. Ah oui, regarde, c'est une Schnack. Ein Schnack! Wie das tötet! Une Schnack. Que le maintenant. Alter! Alter! Alter, das ist so geil, dude! Döle, Schnack! Französisch. Ah. Also bis morgen und nächste Woche noch. Tschüss.